Grüß di zurück in The Long Dark und bei unserem ersten Zwischenstopp auf unserer immens langen Reise quer durch die größeren Gebiete in The Long Dark. Und dabei haben wir einige zu überstehen, den will ich aber nicht verbrauchen. Naja, drückt mir die Daumen, dass das funktioniert. Bitte, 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 bitte. Bitte, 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 ja. Brennstoff hinzufügen, da haben wir ein bisschen was. Boah, 2 Stunden. Geiler, geiler Meiler. Du kannst jetzt aber das Gewehr mal wegstecken, mein Freund. Geil. So, wir werden da aber trotzdem noch ein bissel an Brennstoff dazu geben. So, was sagt die Zeit? Okay, Kochplatz, Garen. Nehmen. Okay. Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich nimmer. Junge, das glaub ich nimmer. So. 1 Stunde 54. Wir brauchen Feuerholz. So. Gut. Brennstoff hinzufügen, können wir schon. Boah. Das ist geil. Garen, bitte einmal das da. Das tun wir mal essen. Der junge Mann wird's brauchen. Garen, dann nehmen wir nochmal so eins, auswählen. Zeit bis zum Garpunkt warten. Nehmen. Brennstoff hinzufügen, da wären wir. So. Ah, herrlich, oder? Aber irgendwie gefällt mir das mit dem Schlafsack da hinten nicht. Eher da. Mal schauen. So, ist schon besser. Da hätten wir noch ein Stück Fleisch. 3 Stunden warten, ja, bitte. Uh, es ist mitten in der Nacht. Na gut. Wir werden da noch einmal Kohle dazu tun. Ja. Zeit? Mitten in der Nacht. Gut, ab ins Bett. Für 8 Stunden. Ja. Jetzt greift uns der Löwe an. Ah, Löwe? Wolf, mein ich. Mitten in Kanada einen Löwen. Das war's, ha? Das war mal was anderes. Was haben wir jetzt da reingehauen? Eigentlich eh nur diese Jacke. Aber wir werden dieses da reintun. Feuer machen. Wir werden ein bissel Feuer brauchen. Na komm, komm, komm. Komm, komm, komm. Well, that didn't work. Nein, das war scheiße. Probieren mer's nochmal. Boah, die Geräusche draußen. Saugeil. Come on. Die Geräusche draußen, das is, die Atmosphäre is einer so gut gelungen. Altholz. Vollgepackt mit Ratschlägen und technischen Details, um ein besserer Schütze zu werden. Ja, aber wo find ich das? Okay. Wo find ich die? Oh! Zurück. Da is alles herin, was mer brauchen. Na gut. Der Astrids Koffer. Ich weiß gar net, für wie viel. 1 Stunde 18. Garen, haben wir. Ja, wir haben eine Tasse Kaffee dabei. Trinken. Mei, a Kaffee, ha? Geil. Der Mensch hat Geschmack. Das lass ich mer. Das lass ich mer einreden. Aber Wasser wer'n mer brauchen. Aber leider keinen Brennstoff mehr. Egal, wir werden uns da wieder zurück einabamsen ins Warme. Und jetzt sollte es eigentlich schon ein bissel heller sein. Sehr gut. Ja, wir werden müssen was da lassen. Dort is da draußen schon wieder lüftigste Winde. Ja? Scheiße. Bin ein Depp. Wenn mer jetzt hergängen. Wenn mer jetzt hergängen. Davon was essen. Wow. Ich weiß net, was mer zurücklassen sollen. Das da. Na, wir werden das anders machen. Schau her. Ah, so. Feuer. Essen. Sehr gut. So. Also dann einen kleinen Zwischenspeicherpunkt machen. Ah, da ist Speichern, genau. Speichern. Wildererlager. Überschreiben. Und wir müssen dort zu diesem Scheiß da herunten, aber okay. Jetzt muss man einen Wolf aa töten als Nebenmission. Aber das sollt mittlerweile kein Problem mehr sein, eigentlich. Wart einmal. Ah, okay. Er verbraucht. Es geht jetzt ein bissel schneller dahin. Is das Wetter geil, ha? Da vorn san se schon. Boah, die Kälte steigt. Die Kälte sinkt rapide, ha? Ja, Will, da müssen wir jetzt durch. Es hilft nix. Es tut mir echt leid. Ja, wir müssen da oba, an den Wölfen vorbei. Und wir müssen in Kürze eh wieder Feuer machen. Weil sonst erholt sich Will überhaupt net. Du kleine Mischbachen. Ich dät das Fleisch gern mitnehmen, aber ich glaub, es san noch immer ein bissel überladen. Ja. Egal. Falls ich's net vergiss, kehren wir da zurück und nehmen den Wolf auseinander. Irgendwie war das eine Scheißidee, da jetzt abbiegen. Egal. Und damit zwischenspeichern. Überschreiben. Okay, annehmen. My fingers feel numb. Ich weiß, mein Freund, aber wo willst du den jetzt niederlassen? Denk doch ein bissel mit. So. Da ist das. Kurzwellenzentrum und da vorbei. Das war eine Scheißidee. Wir müssen bald einmal was ablegen, hab ich so das Gefühl, weil wir sind zu schwer, uns hängen's. So cold. Ja, ich weiß, Junge. Ich bin voll bei dir. Ich bin voll bei dir, ehrlich. Hallo? Spiel? Das zahlt sich da nirgends aus, wo Feuer machen. Wir gängen so oder so drauf. Wart amal. Wir konnten uns net amal. Wir könnten uns ja net amal so ein Dings bauen. So in der Art wie Iglu. Unmöglich. Vielleicht finden wir irgendwo a windgeschütztere Stelle. Was ich im Moment aber net glaub. Na. Ah, wir sind in dem Gebiet, wo's den Na bitte. That's what I'm looking for. Okay. Super. Und wegen dem sind wir jetzt abgebogen. Toll, Kenny. Wir sollten mal schauen, dass wir jetzt irgendwo ein Fleckchen Schutz finden. I'm gonna have to leave something behind. Ja, weiß ich. Wir werden jetzt Folgendes machen, schaut's her. Es tut mir leid, aber ich muss die letzten Kleidungsstücke entsorgen, die wir aufgenommen haben. Wir haben nicht einmal Zeit zum Reparieren. Ablegen. Ablegen. Und a dritte Sache war noch. Ablegen. Ich will für die guten Sachen nix da lassen. Das Wetter is uns net gar gnädig, ha? Scheiße, für das sind wir jetzt da hergerollt. Bua, du hast an Duscher, ehrlich. Astrid, ich könnte dich erwürgen. Ich mein, net einmal a Höhle in der Gegend. Net einmal a Höhle, dass ich sag, wir hauen uns da eini und schauen, dass der Junge wieder a bissel besser beinand is. Aber nix. Und das Kurzwellenzentrum da wird wahrscheinlich auch für den Hugo sein. Weil zum Damm müssen wir auch noch einmal. Ja sicher, schau, wie ich's gesagt hab, alles für den Hugo gewesen. Mei Ausschau halt nach einer Höhle. Wo die is, keine Ahnung. Oder ob's eine gibt, keine Ahnung. Ich Ich weiß ja gar net, was brauchst denn für das noch, für das kleine Schneeschützerl? Da is a Rucksack, schau. Haben wir den beim ersten Mal übersehen oder sind wir da gar net hergerollt? Wir werden's gleich sehen. Leer, wir waren da. Scheiße. Grutze, fix, der Weg war für die Katze.